Manche der literarischen Orte in Heilbronn sind kaum noch auffindbar. Sie wurden durch die Zerstörungen des Zweiten Weltkriegs und des Wiederaufbaus großen Veränderungen unterworfen. So verhält es sich auch mit der heutigen Bahnhofsgegend, wo sich vor mehr als 150 Jahren noch der Hammelwasen erstreckte, die mit Gras bestandenen, oft feuchten Flussauen, deren Nutzung, der Name deutet es an, mit der Viehhaltung in Verbindung stand. Im 18. Jahrhundert bekam das auch bei großen Viehmärkten genutzte Gelände mit dem Schießhaus einen Mittelpunkt. Reste des Schlachthofs und des Milchhofs deuten heute noch auf diese ehemalige Nutzung hin. Aber auch für Truppenaufmärsche und durch die aufkommende Turnbewegung wurde der Hammelwasen genutzt. Bis heute liegen die Theresienwiese und das Fußballstadion in diesem Bereich. Zum literarischen Ort wurde der Hammelwasen durch eines der großen Events des Vormärz der Zeit vor 1848 in Heilbronn, durch das Heilbronner Turnfest des Jahres 1846. Ein Turnfest als literarisches Event? Ja, denn wenn man etwa in dem von Rudolf Fleig zusammengestellten Festalbum zur Erinnerung an das Turnfest zu Heilbronn den 1. bis 4. August 1846 blättert, dann fällt einem die große Zahl an Liedern, an Gedichten, an Sinnsprüchen auf, die neben den Berichten über die damaligen Ereignisse das in Heilbronn gedruckte Album füllen. Ebenso die Reihe der Autoren, die Beiträge geliefert haben und die zitiert werden. Sie reicht von Ernst Moritz Arndt bis Ludwig Uhland. Allein 5 Gedichte stammen vom Dichter und Arzt Justinus Kerner aus Weinsberg, der im Verlauf dieses Festes gewissermaßen zu dessen Schirmherr wurde. Kerner stilisierte im Überschwang sogar die Weiber von Weinsberg zu Vorläuferinnen der Turnbewegung. Weil hier Frauen durch Turnermut retteten ihr liebstes Gut. Das Haus des Dichters in Weinsberg wurde während des Fests mehrfach von den Turnern aufgesucht. Der für das Fest aus Mainz nach Heilbronn zurückgekehrte Adolf Kluss erinnerte sich etwa noch mehr als 50 Jahre später in einem Brief an seine Nichte an diesen Besuch. Aus 2000 jungen Turnerkehlen wurde ihm sein Wohlauf noch getrunken mit Begeisterung vorgetragen. Der alte Mann wurde völlig überwältigt von Rührung. Es waren offensichtlich Tage voller Turnerpoesie und die Begeisterung der Teilnehmer für das Motto »Frisch, fromm, fröhlich, frei« ist überall spürbar. Dieses Motto wurde bei dieser Gelegenheit in Heilbronn erstmals in der bis heute gültigen grafischen Grundform mit den 4 F vorgestellt. Die literarische Qualität der dargebotenen Lieder und Gedichte ist indes höchst unterschiedlich. Es finden sich viele Klischees, viel Pathos, ein hohes Maß an nationalen Tönen. Begonnen etwa mit dem Eingangsgedicht unter der Überschrift »Willkommensgruß der Stadt Heilbronn« von einem unbekannten Autor mit den Initialen FF. Und stürmt herein die blutge Kriegesnot, ihr werdet kämpfen, wahrlich nicht wie Memmen. Ihr werdet treu vereint bis in den Tod, dem Feind als Männer euch entgegenstemmen. Kein zweiter Korse kann die deutsche Flur mit seiner Rosse wildem Huf zerstampfen. Kein Austerlitz wird von dem Blut geschlagener dampfen, folgt Deutschlands Jugend mannhaft eurer Spur. Von morgens bis abends scheinen die Turner Wein und Bier zugesprochen zu haben. An mehreren Stellen in der Stadt wurde gefeiert und gegessen. Ein großer Teil der gesellschaftlichen Vergnügungen fand im Aktiengarten statt, im heutigen Stadtgarten. Junge Männer dominieren die Veranstaltung, Frauen erscheinen kaum. Turnerbrüder, seid willkommen, seid mit Jubel aufgenommen in der alten Neckarstadt, wo ein Turner nahe dem Blitze, stehend auf des Kirchturms Spitze, längst schon euch erwartet hat. Die Obrigkeit war jedoch alarmiert, sie fürchtete die Teilnahme etlicher bekannter Unruhestifter wie etwa Friedrich Hecker oder Gustav Struve. Es waren deshalb auch Spitzel in der Stadt. Das Militär war in Alarmbereitschaft versetzt worden. Die Organisatoren hatten jedoch vorab politische Zurückhaltung zugesichert.
In den Gedichten findet sich vielfach nationales Gedankengut, aber die beliebten grafischen Schmuckblätter beschränkten sich brav auf die Symbole der Fürstentümer, aus denen die Mehrzahl der Turner stammte, also auf Wappen des Königreichs Württemberg sowie der Großherzogtümer Baden und Hessen und auf die Symbole der Turnbewegung. Der vorrevolutionäre Zeitgeist klingt dann doch im letzten Gedicht des Festalbums an. Ein Sonett ohne Verfasserangabe, vielleicht aus der Feder des Herausgebers Rudolf Leick, der auch an anderer Stelle als Dichter hervorgetreten ist. Der laute Jubelruf, er ist verklungen, des Festes reicher Schimmer ist erblasst. Es ist entflohen in ruheloser Hast, was unser Mühen und Sorgen kaum errungen. Wie unser Lust und Liebe, deutsche Jungen, all unser Ringen ohne Ruh und Rast und unser Hoffen glaubensfroh erfasst, das wär ein Wahn im Liede nur besungen? Nein, Brüder, was wir wünschen, lieben, hoffen, zu Tat und Wahrheit soll es einstens werden. Erhebe dich, du deutsche Turnerschaft. Wohlan denn, seht, die Kampfesbahn ist offen. Ein Neugeschlecht lasst schaffen uns auf Erden, voll Regengeists und reich an deutscher Kraft.